knapp, ne? Du wolltest wohl stehend im Auto landen, ne? Ja, aber das war überhaupt knapp bei dir, ne? Ey, der Wind kam von keine Ahnung wo, ne? Ja. Ich konnte mich so gerade noch halten. Man hatte irgendwie gar keinen Druck im Schirm mehr, ne? Bitte? Man hatte gar keinen Druck mehr im Schirm irgendwie. Und dann wurde es echt richtig schnell, aber... Wow! Ja, das war doch mal wieder ein Ausflug. Kommt denn der scheiß Wind jetzt weg?